Hey. Gleichmäßiges Lächeln nach allen Seiten. Der Nick, Rockstar in London. Musst manchmal mit Risiko. Der Thomas, Professor in Harvard. Im Prinzip sind es doch Abhängigkeiten, die die Menschen zusammenhalten. Und du, Franz. Allein die. Alles Schiss, Ich? Dass alles auseinandergeht, wenn ihr die Wohnung nicht mehr habt. Du wirst jetzt 30 und dann ist die Hälfte vom Leben vorbei. Wir sind über 10 Jahre aufeinander gehockt. Irgendwann muss doch fertig sein. Hast du das Gefühl, ich würde als Ehemann etwas taugen? Du bist mein Liebhaber und das bleibt so. Was ist los mit dir? Kommt's. Schaffen. Bist du eigentlich sicher, dass das mit der Musik nicht ist? Nicht ewig so etwas machen, was du nicht verdienst. Sag, was los ist! Lasst mich in Ruhe! Mir ist klar, dass es nicht mehr sein kann wie früher. Aber ich bin auf meine beiden Freunde angewiesen. Wie sehe ich aus? Mickey Mosquito was the meanest guy around. His mother was a hooker, his father, Ich will irgendjemand zu Hause sein. But his hands were white and shiny. And they all over his tats. Women, bankers, Weißt du, was will ich? Enjoyed it very much. An einem Ort stehen, wo ich nicht hin will.